Wir laden Sie ein zu einem neuen ozeanischen Draußen-Gottesdienst. Kommen Sie mit. Nämlich Flügel der Morgenröte und lieber am äußersten Meer, so würde auch dort deine Hand mich halten und deine Rechte mich führen. Liebe Freundinnen und Freunde der Draußengottesdienste, ich grüße Sie ganz herzlich zu einem neuen Draußengottesdienst. Wir sind am Meer. Wie wundervoll. Das Meer ist von jeher ein Sehnsuchtsort für den Menschen. Es ist das ozeanische Gefühl, das uns die Unendlichkeit spüren lässt und das uns damit auch Gott spüren lässt. Ich wünsche Ihnen eine gesegnete Andacht. Amen. An den Anfang will ich heute die Erfahrung des Dichters Erich Fried stellen. Wir hören das Gedicht Meer. Meer. Wenn man ans Meer kommt, soll man zu schweigen beginnen. Bei den letzten Grashalmen soll man den Faden verlieren. Und den Salzschaum und das scharfe Zischen des Windes einatmen und ausatmen und wieder einatmen. Wenn man den Sand sägen hört, und das Schlurfen der kleinen Steine in langen Wellen soll man aufhören zu sollen und nichts mehr wollen, wollen nur mehr, nur mehr. Liebe Freundinnen und Freunde der Draußengottesdienste, wenn man ans Meer kommt, soll man zu schweigen beginnen. Schweigen, den Faden verlieren, loslassen, ankommen und ganz in der Gegenwart sein, im Jetzt ankommen, nicht mehr belastet von gestern, nicht mehr in Sorge um morgen. Das Meer hilft, der endlose Blick über die Wellen, loslassen. Loslassen ist am Meer leichter, aber es kann auch überall gelingen, wenn Sie die Augen schließen oder in einem der Bilder versinken, einen Moment sich die Weite vorstellen. Das, was der Dichter Erich Fried einspricht, wenn man den Sand hört, das Schlurfen der kleinen Steine in den langen Wellen, soll man aufhören zu sollen. Das meint, auch der Erwartungsdruck darf von mir abfallen. Erwartungen, die ich immer an mich selber stelle, und Erwartung von anderen. Alles darf abfallen, sie werden weggewaschen. Soll man aufhören zu sollen und nichts mehr wollen wollen, nur mehr, nur mehr. Also auch aufhören, etwas zu wollen. Ganz am Anfang hörten wir einen Psalm, nämlich Flügel der Morgenröte, und wie beim äußersten Meer, so würde auch dort deine Hand mich halten und deine Rechte mich führen. Wunderschön. Nur, was meint das eigentlich, Flügel der Morgenröte? Das klingt poetisch, aber es meint etwas Grundsätzliches. Weiter als die Morgenröte konnte kein Mensch zur Entstehung dieses Psalms denken. Es meinte das Äußerste, was man sich im Osten vorstellen konnte, die Morgenröte, dort, wo die Sonne aufgeht. Und das äußerste Meer war die Entsprechung im Westen, auf der Westseite, das Ende der Welt, der entfernteste Ort, den es gab, der Übergang vom Mittelmeer in den Atlantik. Und so sagt dieser Vers, es ist egal, wo auf der Welt du bist, an welchem Ende der Welt du dich befindest, Gott ist da, Gott ist immer gegenwärtig. Der Text ist nicht nur romantisch, nein, er verdeutlicht, es gibt keinen Ort, der zu weit weg wäre, kein Dunkel, das zu tief wäre, keine Traurigkeit, die zu schwer wiegt, als dass Gott sie nicht mit seiner Gegenwart durchdringen könnte. Gott ist da. Wenn ich am Meer stehe und der Sonne beim Untergehen zuschaue, so gibt es einen Lichtschimmer von der Sonne zu mir. Ein Lichtschimmer, der übers Meer läuft, auf den Wellen, immer auf mich zu. Die Sonne glitzert auf den Wellen und ihr Licht schlägt eine Brücke zu mir. Vom Ende der Welt bis zu meinen Füßen eine Verbindung
aus Licht. Ich bin gemeint, ich bin Teil der Schöpfung, ich bin gemeint und gleichzeitig fühle ich mich vor der endlosen Weite des Ozeans manchmal klein und hilflos. Und das stimmt auch, das Meer relativiert mich, egal wie groß ich mich manchmal fühle. Das Meer ist größer, tiefer, weiser, stärker, ewiger, mächtiger. Nicht nur seicht und glatt, sondern eben auch die Wellen, die über mir zusammenschlagen können, die mich in Angst und Schrecken versetzen können, wie die Jünger, die um ihr Leben bangen in dem Boot. Aber es kommt trotzdem auf mich an, es kommt trotzdem auf uns an. Trotz aller Zweifel weist das Licht auf uns, es weist auf uns und trifft uns. Am Meer komme ich zur Ruhe, am Meer komme ich zu mir. Aber das Meer wühlt mich auch auf. Es beruhigt mich und es bedroht mich von einer Minute zur anderen. Es zeigt mir die glitzernden Farben des Regenbogens und die unendliche Tiefe. Dunkles Blau, Sehnsucht, Himmel und Meer. Alles Wasser fließt von der Quelle bis zum Meer, steigt auf, regnet herab und fließt wieder in das große Ganze. Und ich verbinde mich mit dem Ganzen, ich verbinde mich mit diesem Wasser und werde eins mit der Schöpfung, mit Gott, mit diesem Jubel. Das Leben besteht aus Ruhe und Sturm, aus Licht und Schatten, aus oberflächlichem Kräuseln und ungeahnter Tiefe. Und immer Gott, immer Leben, immer das ewige Meer, unser Sehnsuchtsort. Amen. Geht hin im Frieden Gottes. Gott segne dich und behüte dich. Gott lasse leuchten sein Angesicht über dir und sei dir gnädig. Gott erhebe sein Angesicht auf zu dir und schenke dir Frieden. Amen. Ich wünsche Ihnen einen gesegneten Sonntag.